Hallo und herzlich willkommen. Wie ihr schon gesehen habt, geht es heute um die Apple-Tastatur. Hier ist die Verpackung. Hier haben wir die Tastatur von der Seite drauf. Hier sind noch Anleitungen drin. Ja, auf beiden Seiten ist natürlich das Apple-Logo und eine komplette Tastatur. Ich muss schon sagen, sie ist sehr, sehr flach. Man kann darauf sehr gut schreiben und hier, ich weiß nicht, ob ihr das vielleicht seht, ist das Apple-Logo zu sehen. Ja, ich muss sagen, die sieht ziemlich schick aus. Und ich muss mich entschuldigen, dass ich nicht so gut bin hier im Videos machen. Erstens, ich muss das mit einer Hand filmen. Zweitens, ich filme vom iPad 2. Und drittens, ich bin in einer Einstellung. Ich hoffe, das vom iPhone 4S, das Unboxing wird dann besser sein am Samstag. Ja, und ja, schreibt Kommentare ab und bis dann. Ciao.